M-O-N-S-T-E-R Monsters, Monsters, yes we are! Ey, Freckys got me fallin' apart, uh Dragulor and stealin' my heart Claudine Wolf, you make me hell out of the moon And if you wanna find a space in this lagoon I clearly deny you so beguiled Even though you act so vile And Deuce has stone cold style These are my boobs, my skeleton crew, a little strange But so are you Don't you wanna be a monster too? Schön Mädchen, dann lasse ich euch mal mit eurem neuen Coach allein Nefera, schön, dass du wieder da bist So frisch wie früher Kopf hoch! Ich bin in meinem Büro Ah! Ich habe noch nie bei den nationalen Monsterschaften verloren Und habe das auch diesmal nicht vor Macht euch auf ein strenges Regiment gefasst Uh uh Oh mein Alle müssen nach ihrer Pfeife tanzen, so war das schon immer seit ich klein war Warum? Weil sie absolut bösartig ist, darum Nein, ich meine sie ist in Europa ein Topmodel Warum will sie sich hier mit einem Haufen Highschool-Mädchen herumschlagen? Bösartig! Nicht jetzt, Gulia Nefera DeNeil vom Laufstegverband wegen monströsen Fehlverhaltens Oh, Neferas Karriere als Model für immer zu Ende? Die werden wir nie wieder los Ich verstehe eure Besorgnis, aber es ist doch zum Wohl der Schule Als ich unserem Schulvorstand davon erzählte, wurden die beinahe lebendig Aber meine Schwester ist bösartig! Das hilft uns jetzt gar nicht Wenn ihr die nationalen Monsterschaften gewinnen wollt, dann tut was Nefera euch sagt Ich bitte euch darum Was ist das? Eure neue Choreografie Wir haben doch schon eine Choreografie An den Monsterschaften teilzunehmen ist eine Sache Sie zu gewinnen ist eine ganz andere Schon vergessen? Ich habe viermal gewonnen Diese Choreografie ist total wirr Liegt's an mir oder blickt die überhaupt nicht mehr durch? Wir müssen es eben einfach versuchen Das ist eine Katastrophe So geht das gar nicht Ich muss die Choreografie umbauen Falsch! Furchtbar! Entsetzlich! Jetzt kann ich schon wieder alles umschmeißen Wenn du ständig alles änderst, werden wir es nie lernen Nein! Oh! Euer Unvermögen ist einfach nicht auszuhalten Ah! Also gut, Aufstellung bitte Ich habe wohl doch einen kleinen Fehler gemacht Ich dachte, ich könnte herkommen Und euch zum Sieg bei den Monsterschaften führen Jetzt merke ich, das war ein Irrtum Sie gibt auf! Deshalb habe ich schlechte Nachrichten für euch Ich bin nicht mehr eure Mannschaftsanführerin Sie tritt zurück! Bald wird alles wieder wie früher Ja! Nein, nein, nein! Ich bin nicht länger eure Anführerin Weil ich nämlich das ganze Cheerleader-Team austauschen werde Und euch degradiere ich zum B-Team Uns austauschen? Durch wen denn? Durch! Die hier! Ja!